So, und jetzt mal so. Und wenn ihr wissen wollt, wie der Rouladentopf heute geschmeckt hat, Dann bleibt dabei! Mein Rucksack ist eigentlich nur Fressen und Saufen. Ein paar Stunden später sind wir jetzt unterwegs zum zweiten Trekkingplatz. Mittlerweile ist jetzt der Philipp Wünstel auch mit dabei. Vorne noch der Philipp Speicher. Die Autodelinquenz verspäten sich. Ja, wir haben eben schon ordentlich geackert und haben schon mit dem Bollerwagen das Material hoch zum Trekkingplatz gezogen. Vom Wohngebiet aus, das war ein bisschen kürzer, da war zumindest der ganz extreme Anstieg nicht mit dabei. Und jetzt können wir hier dann gemütlich, ja, also ich zumindest, ohne Rucksack den Berg hoch. Michael ist oben, der bringt das Zeug dann oben, wo wir es dann ausgeladen haben, runter. Ja, vielleicht bereitet er schon mal die Feuerstelle vor. Naja, jetzt gehen wir mal hoch und dann wird gleich da oben auch dann gemütlich. Ah, guck mal. Schöner Patch, ne? Ah, schöner Patch. Und wer so ein Patch will, ne, der kann mir gerne einfach schreiben. Ich habe noch welche, gibt es für günstig Geld. Komplettes Set mit Aufkleber und Autogrammkarte. Einfach E-Mail schreiben. Alles unten in der Videobeschreibung. Lohnt sich, tipptopp. 5 Sterne. Er würde 5 Sterne bei Google geben. Wenn es eine Google ist. Ja, mindestens. Gibt leider nicht mehr. Oh, Leute, ich kann nicht sagen. Der Weg hier hoch ist echt, selbst ohne Rucksack, das ist richtig steil. Und dann ist man froh, wenn man oben ist. Willst du zuerst fahren? Oder? Gut, wenn So, Micha, ist noch Bier da oder ist alles leer? ist schon noch was da. So, das haben wir alles eben hier hochgezogen. Ja, es wird, denke ich mal, ein feuchtfröhlicher Abend hier. Will ich immer eine Leberwurstbrot machen? Philipp, hast du Bock? Ja, so eine. Kannst du auch Leberwurstbrot schmieren? Auch nicht schlecht, ja. Stimmt geil. Ich mach die erstmal warm und dann probieren wir mal aus, ja. Leberwurstpizza. Boah, Pelzer Pizza. Ja. Kann ich ruhig setzen, ich mach her. Soll ich die Kohlrabi auch rumgehen oder so? Kommt genauso wieder bei dir an. Ja, es gibt eitrige und geschissene. Eitrig ist eine Käsewurst und eine geschissene ist mit Senf. Süß im Ja, Senf. süßer Senf. Mist. In Wien, Eitrige kenne ich auch, ja. also in Wien im Kiosk eine Wurst bestellst, der Eitrige mit dem Geschissenen. Das ist eine Käsewurst mit süßem Senf. Philipp, du hast doch eine Pfanne dabei, oder? Eine Pfanne? Ja. Ja. Ich habe auch eine große Pfanne dabei, große Jägerpfanne. Aber vielleicht will er lieber meine Pfanne. Philipp, setz dich. Philipp, eigentlich wollte ich lieber deine. Gibt's jetzt Pizza? Matthias, wo willst du nachher pennen? Pennt dort zwischen den 2 Bäumen da hinten. Also zwischen Tobi und dem Philipp. Ja, genau. Zwischen Schnarche und Furze. Super. Guter Platz. Du hast mal Michael dann mit Grippespalt geschaut, ne? Das ist nicht, das Schlimme war nicht der Geruch, sondern das brennende Aue. Ja, das Taubheitsgefühl im Gesicht. Ja. So, was gibt's hier? Ah, Pizza mit Leberwurst. Gute? Gute. Die grobe Fette. Boah, das ist geil. Da schneiden wir extra ab, komm. Ja, nicht so groß, die Hälfte reicht auch. Kann noch jemand was Ja, probieren. hier ist genug. Naja, So ist das mit der Hesse, hä? Ja, keine Kultur, hä? Keine Kultur. schlecht ist nicht, aber Aber halt auch nicht gut. Immer. Ah, so, hast du einen ist, Logisch. ist besser als es aussieht. Also
Optik ist es definitiv auf 6, aber Ich bin ein Leberwurst-Experte. Also, Pizza, richtig die Leberwurst. es geht. Doch, geht echt. Doch, geht klar. Es ist erschreckend, aber es geht. Ja, ist gut. Probiert's aus. Oder lasst es sein. Na, wer kommt denn da an? Das war aber nicht die Wegbeschreibung, die ich euch geschickt habe. Das ist ja die Selbsthilfegruppe für anonyme Alkoholiker. Das ist schlecht. Ja. Hi, hi. Na, wer ist denn da? Die Autodelinquenz. Der Thomas und der der Kai. der Kai. Servus. Den Thomas kennt er schon, mit dem war ich ja schon ein paar Mal auf Tour. Aber den zweiten Teil von den Delinquenten, den habe ich bisher nicht kennengelernt. Und das war jetzt die perfekte Gelegenheit. Der Thomas ist abgesprungen, der konnte dies ja nicht. Da nochmal den Platz hier voll zu machen. So, jetzt gab es hier gerade noch kleine Goodie-Packs von den Delinquenten für jeden. Oh, da sind Patches und Aufkleber drin, sehr geil. Ja, ja. Ja, bei mir sind noch 200 Euro drin. Ja, die musst du halt noch verdienen. Ja, wenn ihr so einen geilen Patch haben wollt, ne, dann müsst ihr einfach bei denen auf den Kanal mal gehen, Abo da lassen. Und die kriegt man da sicherlich auch, oder? Ja, einfach die Jungs dann antreiben. Ja, ja, und ich als Gastgeber habe hier noch eine Hirschsalami bekommen. Geil, die lasse ich mir daheim schmecken, da kriegst du nichts von ab. So, jetzt gibt es als Mittagssnack geile Würste von YoBeef bestellt, die ich schon öfter gesehen habe, weil der Jörn von Barbecue aus Rheinhessen, so ein YouTube-Kanal, dem ich auch schon sehr lange folge, der hat das Gewürz dazu entwickelt und jetzt wird es mal Zeit, dass ich das probiere. Peaky Blinders hat mich gar nicht so gezogen. Der Volksanzeiger wieder ausgemacht. Aber ja, da hast du natürlich das Wort gleich. Ja, ich hab noch Wählgase mitgemacht. Kassette für die Schule. Klassiker. Habt ihr da keinen Bock mehr oder was? Hier sind die Felgen. Ja, die kommen gleich. Keiner Würst, ja. Was hast du da, Thomas, noch? Behindertengerechtes Brot. Achso. Die erste Runde Würstchen ist fertig. Jungs, einfach mit der Gabel kommen. Was ist das für Würstchen? Kai Barbecue. Was? Barbecue. Nee, nur ob alles okay ist. Das siehst du noch, weißt du noch, oder? Von? Wir haben gut Pfiff. Gut Pfiffchen raus. Verfressene Bande. Philipp, willst du mal probieren? Einfach Kartoffeln vorbereiten. Aber wieder Musik runterlegen ist scheiße. Na, die Stimmung ist ausgelassen. Mittlerweile sind wir bei Runde Nummer 3. Die mediterrane Bratwurst habe ich gar nicht gefilmt. Und hier haben wir die Bacon Goodness. Geiles Gewürz. Sehr cool. Das ist gut. Kann man absolut empfehlen. Unbezahlte Werbung, YoBeef, die Wurst ist geil. Mega. Lang keine mehr so richtig geile Bratwurst gegessen. Ist noch Bier da? Nee, ist alt. So, was habt ihr jetzt hier mitgebracht? Ein ultraleichter, Soll ich machen bei dir auch sauber, Tobias? ultraleichter taktischer Rechen. Ja. Alles, ich mache alles blitzeblank. Warte, damit war nicht zu rechnen. Damit keine nassen Blätter unterm Lager liegen. Ja, das ist Survival. Ich pack's nicht. Auf der rechten Seite musst du ein bisschen laut mit mir mal reden. Also hier wird richtig viel geackert. Der Philipp macht gerade hier den Berserker, versucht hier noch so einen riesen Stamm zu spalten. Ja, mein Lager steht, hinten dran ist der Tobi. Das ist der Philipp Wünstel. Das ist der Philipp Speicher. So ein britisches Armeetab und ein Flecktarn. Tab drüber. Da sind die Delinquents im One Tigris Smoky Hot Chimney Tent. So hieß es, glaube ich, damals noch gar nicht. Smokey the Bear. Black Orca Chimney Tent. Das ist uralt, okay? Da hatten die, glaube ich, noch gar kein anderes Tipi im Programm gehabt. Sehr cool.
Aber heute ohne Zeltofen? Ja, ja. Ah, ist das nicht ein bisschen schief, Kai? Du bist rechts oder bist du links? Bisschen rechts. Ja. Hang abwärts. Ja, so ein bisschen ist es noch ausbaufähig. Wenn sich bei dem alles dreht, später. Und da ist der Michael. Ja, wir hätten es natürlich auch mit den Köpfen nach oben schlafen können, dann müssten wir aber halt mehr reinkriechen. Ne? What? Der steckt an, Hausmeister. Ja, der Hausmeister Krause ist auch am Start. Sicher, sicher. Alles Laub muss weg. Ist Rutschgefahr sonst, ne? Hier knackt's. Oh, oh, oh. Der Spalter. Ne? Als nächstes spaltet der Atome. Ja, heute gibt es einen richtig geilen Rouladentopf. Den habe ich schon mal gemacht auf dem Buschkopfrock vor ein paar Jahren. Der Kai schneidet hier mal einen schönen Speck vom deutschen Landschwein. Ne? Oh ja. Der Philipp macht hier die Zwiebeln klar. Und der Tobi macht die Rouladen schön streifig. Und ja, dann wird das gleich mal alles im Dutch Oven angebraten. Dann wird das nachher schön drin schmoren gelassen. Ich sehe schon, hier wird nicht so oft Umwelt abgegeben. Nee, man hat so ein Luftpumpending, hat keiner dabei. Nee. Die Luftpumpe, die ich mitgebracht habe, muss ich Gurken schneiden. Da ist er. Der schneidet die Gurken. Forst, oder wie sie alle heißen, ne? Dann Ah ja, jetzt kommt der Geschmack dran. So spitzt auch an den Topf. Tobi, Blase. Die Farbe wird auch, ja, ne? Kann gleich raus. Ja, mal wieder. Gleich ist das langsam fertig. Jetzt kommt man nach dem Bacon, wird das angebraten. Da kommt gleich alles mit den Zwiebeln da rein. Und dann wird das ein schöner Eintopf hier. Ich glaube, das ist fast ein bisschen jetzt langsam voll, ne? Wie viele Zwiebeln waren das? 3, ne? das funktioniert. Da erzählen die Leute immer, man könnte kein Fettfeuer lassen, gell? Das ist eigentlich alles nur Musterschokolade. Da war Aber dann das kann meine trotzdem machen, wenn er was hätte. schwierige Geschichte eigentlich, ne? Weil die Frauen haben ja 1000 10-mal mehr Möglichkeiten. Erfolg als der Mann. Ne? Also normalerweise endet es ja da drin, dass die Frau alle 3 Wochen jemand Neues hat. Wir haben jetzt hier alles vermischt. Fleisch, Zwiebeln, Tomatenmark, da ist noch Körniger Senf drin und Gurken. Und jetzt kommt noch Kochsahne. Das kann ich mit meinem Gewissen nicht vereinbaren, was ihr da treibt. Gute alte Schule. Wie passt die Gabel darin? Sau gut. Der hat da extra so einen Halter gemacht, dass sein Besteck darin passt. Und? Ah, klasse. Ja, guck mal noch mal. Es ist ein Frühstückstisch, kein Mittagessen. Jetzt kommen die Krummbeere. Jetzt Hardcore. So, Spätzle sind jetzt drauf. Philipp, sein Essen ist auch fast fertig. Das Rotkraut ist auch schon heiß. Der Rouladentopf ist richtig geil. Schön schlonzig. Also, der Praktikant kriegt zuerst heute, Ja. weil ich habe richtig gepasst. So. Nichts kaputt. Ach nee, das ist. Oh ja.
schön die Ladung. Noch ein kleines bisschen. Was? Noch ein kleines bisschen. Was dann? Heieiei. Ihr seht schon um uns rum, wird schon geschmatzt. Geht schon rund. Das ist geil. Da ist kein Salz, kein Pfeffer drin, kein Brühe, nix. Fleisch angebraten, Zwiebel. Das einzige an Gewürz ist der Senf Ja. und Tomatenmark, sonst nichts. Und es hat so einen geilen Geschmack. Oh, phänomenal. Und das machen wir jetzt jeden Monat, Matthias. Oder wie? Immer am ersten. Wie beim ersten eigentlich, genau. Genau, Egal. das ist wie diese Zeitschriften, aber das erste ist umsonst. Die nächsten kosten jetzt richtig Asche. Immer am ersten Samstag eines Monats. Genau. Immer am ersten Samstag Genau, einer egal Woche. ob man schaffen muss oder nicht. Das sieht in Ordnung aus, aber es ist ein bisschen länger. Oh no. Oh, Alter, nee. nein, nein. Nee. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. schon passiert. Kann der Tobi Das war alles. schon passiert. Mir ist einfach weiter als wenn ich. Lass die Kartoffeln gehen. Ich kann Hör auf, nur die Erde zu gucken, die ist okay. Die Erde ist kein Problem. Komm, ist gut jetzt. Ist gut jetzt. Hör auf. Ich trau dir Nur nicht. die Käfer sind Trau dir nicht. Philipp, da hinten ist Das da ist nicht vom. Das ist gut, das da können auch vom Rosmarin sein. Das könnte aber auch. Nur einfach, Nadeln sind. einfach essen. Gerade Bogen für Kartoffeln. Ach du Leute nicht. einmal mit Profis arbeiten. Ich würde sagen, ja. Nur Tut 5 mir leid, Minuten. sehr gefährlich. Ey. Also, Ist halt so. Matze, das Ding ist geil, da. Geil, wie dieser komplette Rouladengeschmack da drin ist, ne? Boah. Ja, schon fett. Also, das was du so jetzt knuspert. Ich weiß nicht, ob das dein Fleur de Sel war. Oder Oder ob das der Waldbote von der Palz war. Nee. Aber Das irgendwann waren die Pillendreherkäfer wahrscheinlich. Das waren die Pillendreherkäfer, die haben so ein ganz eigenes Aroma noch. Aber Also mein Bauch will dort keiner mehr lecken. Kann ich nicht empfehlen. Das hat aber lang gedauert, Alter. das war reine Körperbeherrschung. Das hat arg lang gedauert. Jeder andere hätte gekotzt. So, die Leute gehen ins Bett. Da ist der Herr Wünzel in seinem Schlafgemach und der Tobi, der ist auch schon unterwegs ins Bettchen da hinten in seiner Hängematte. Ja, das Feuer brennt noch heiß. Wir genießen noch den Abend weiterhin. Ich melde mich nachher noch mal kurz aus der Hängematte. Schönen guten Morgen, Leute. Gestern habe ich mich nicht mehr gemeldet. Es wurde spät. Und was ein Service. Der Thomas von den Autodelinquenz hat mir Kaffee gebracht. Oh ja. Und hat schon das Feuer wieder angemacht. Hinten ist gerade die Sonne schön aufgegangen. Wunderbar. So kann es sein. War ein sehr schöner Abend. Richtig cool mit den Jungs. Richtige Männergespräche. Nix für euch. Das bleibt in der Runde hier. Essen war gut. Heute Morgen gibt es ein leckeres Weißwurstfrühstück. Weißwurst aus Bayern, die hat der Michael mitgebracht. Sehr schön. Ey, ihr habt 3 Flaschen Glühwein. Wann habt ihr die weggesoffen? Das ist eigentlich gar nicht mitgekriegt. Ja, ich hab um 12:30 noch einen Radler gezischt. So gut. Oh, ist das gut hier. Schönes Licht gerade. So, da sitzen sie alle wieder am Lagerfeuer. Brennt schön, sehr geil. Ja, die Reste von letzter Nacht. Ja. Es wurde das eine oder andere Getränk verkippt, aber es war alles im Rahmen. Philipp, gibt's heute Morgen wieder Kartoffeln? Nee, Kaffee. Kaffee? Ich hab nur Kaffee. Kaffee, okay. Kaffee und der Clown, das ist richtig Heute Morgen um 7 hat es einmal hier richtig gescheppert.
Da ist irgendwo hier im Wald, ist da unten ist das Klohäuschen, ist da irgendein dicker Ast, dicker Baum rumgefallen. Hat einmal richtig laut geknallt. Gestern Abend auch mal da oben irgendwo. Ach, jetzt zieht gerade der Nebel rein. Sehr cool. Ja, jetzt gibt es nur mal ein kleines Frühstück. Wie gesagt, Micha hat Weißwurst mitgebracht. Die dürfte jetzt aufgetaut sein langsam. Yes, Frühstück ist fertig. Ah, die sind gut, Micha. Ah, die Konstruktion ist schon cool mit dem Tarp noch drüber. Noch so einen kleinen Vordach. Gerade wenn es regnet, hat man bei dem Tipi dann nicht die Suppe drin stehen. Ja, die bauen jetzt schon ab. Der Kai muss früh nach Hause. Ja, Termine, ja. Aber davon lasse ich mich gar nicht beeindrucken. Wir genießen noch hier die Zeit am Lagerfeuer. Tobi baut auch schon ab, aber wir räumen jetzt hier in aller Gemütlichkeit auf und danach müssen wir quasi nur Hang runterrollen. Na gut, einmal ganz kurz hier hoch. So ihr Lieben, abgebaut haben wir, das habe ich jetzt nicht mehr gefilmt. War ein richtig cooles Wochenende mit den Jungs. Ordentlich gegessen, gut getrunken, ja, und eine schöne gute Zeit gehabt. Ich hoffe, das Video, die Eindrücke hier vom Treffen haben euch gefallen. Wenn ja, dann schaltet auch nächste Woche wieder rein. Daumen nach oben nicht vergessen, Kommentar da lassen. Freue ich mich immer sehr drüber. Und dann sehen wir uns nächstes Jahr wieder. Oder nächste Woche wieder. Und wir gehen jetzt hier hoch. Ciao. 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 So, jetzt zieht ich hier. Wir sammeln alles auf, was wir